Nashita und herzlich willkommen zu einem neuen Video, I guess, I hope. Und zwar werde ich heute direkt das Mikrofon reden, weil es wird ein spezielles und Video zwar werde ich heute euch zeigen, was die verschiedenen Stimmen sind, wo ich sehr, sehr gut synchronisieren kann. Ich habe mir überlegt, einfach, ja, mal zu schauen, weil ich Stimme ich gut synchronisieren kann, und ich denke, vielleicht interessiert es euch. Entschuldigung, vielleicht auch nicht. Und ja, viel Spaß. Nummer 1 ist ein bisschen Sombra angehaucht, also so Sombra Lara Loft mäßig angehaucht. Und ja, also ich kann Sombra eigentlich sehr, sehr gut. Nur ein paar Sachen sind sehr schwierig wegen meinem rollenden R. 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 Ja. Und ja, ich probiere es mal ein bisschen zu synchronisieren und ich hoffe, es kommt gut raus. Asústame, Pantheon. Fernis ist langweilig. Du hast keine Ahnung, mit wem du dich hier anlegst. Du bist nur ein Fehler in der Matrix. Moment. Relájate, amiga. Hast du echt gedacht, ich würde dich einfach so töten? Ha, auf was anderes Loses. Wer ist Sombra? Das werdet ihr nie erfahren. Adios. Das ist Sombra gewesen. Ich hoffe, sie kommt gut raus, weil ich töne in der Aufnahme sehr anders werde, dass ich mich in Real Life anhöre. Und ja. Hope you like it, Sombra. Was ich noch habe, ist so eine helle Stimme. Also zum Beispiel, ja, also ich denke, das kommt gut raus. Und ja, ich hoffe, dass du deine Lektion gelernt hast. Das ist nicht nett. Nein, absolut nicht. So, oder? Ich wusste nicht, dass du das kannst, aber Mama, du bist eine Superheldin, meine Superheldin. Ich hab dich so lieb, Mama. Hast du das gewusst? Ja. So, oder? Ich weiß nicht, was du tust, aber ich weiß, dass du mich in Gefahr bringen wirst. Ich kann es so machen, oder? Oder ich kann es auch anders machen, aber das wird schwierig, ein bisschen. Meine Stimme ist halt nicht so tief und Männerstimme kann ich, aber es ist recht schwierig, Männerstimmen nachher zu reden, so wie Gronks oder Tadel oder sonst irgendwie ganz tiefe Stimmen. Ja. Du wirst mich in Gefahr bringen, nicht wahr? Oh, Babe, glaub mir. Ich würde für dich alles tun. Aber am liebsten würde ich alles für dich tun. Ja, das ist so etwa so das, was ich am tiefsten kann, fast. Ein paar Tage, ne, also vor allem am Morgen kann ich recht gut tiefe Stimmen machen. Dann müsste ich, glaub, auch mal aufnehmen am Morgen. Weil dann ist meine Stimme sehr tief, ich weiß nicht warum. Weil normalerweise habe ich, Früher was ich nie noch die habe, tiefe sind zum Stimme. Beispiel so andere Akzente, so ein bisschen mit Schwungakzent, also zum Beispiel: Warum hast du mir nichts gesagt? Ich hätte dir alles erlaubt, was du willst. Aber du bist nicht zu mir gekommen. Warum? Amiga, ich weiß nicht, warum du mir nichts gesagt hast. Ich bin doch deine beste Freundin. So etwa? Ich Oder weiß nicht, was du tust, aber ganz ehrlich, das können wir mal lassen. So? Oder, So, oder eher auch anders? Muss überlegen, wie viel ich habe eigentlich. Wow, you inspired me. I can say why. Ich kann sehen, dass du mich magst, aber ganz ehrlich, wir werden nie zusammenkommen. Glaub mir. So kann ich es noch. Und so ältere Frauenstimme kann ich auch. Oder Hold on! Heb Madini! Hold on there, horses! I don't know what you're doing, but I'm gonna make it really fun. You know that? Oh yeah! Make it fun! Oh yeah! Young boy, I don't know what you're doing, but don't take your hands on this young girl because she's dangerous, boy. I just want to warn ya, but you have to listen to me, boy. So, kann ich es noch, oder halt alte Stimme, also zum Beispiel. Ah, danke, danke, viel, viel mal, junge Bursch. So Leute wie ihr müssen wir einfach loben. Ihr helft uns die ganze Zeit und ah, ihr seid so lieb zu uns. Ihr seid unsere Engel, die uns helfen in der Not. Glaubet mir. Glaubet mir. Ich bin so froh, dass ich eure Hilfe habe. Oder? Ja, also, ich glaube, es wird Zeit, dass ich dir mal etwas zurückgebe, weil du so lieb und nett zu mir bist. Glaub mir, das ist absolut nicht normal. Irgendwie tönt die Stimmen tönen schräg, aber ja, das ist das, was ich kann. Warum habe ich eigentlich Kopfhörer auf? Ich brauche gar keinen Kopfhörer. Das ist mir erst jetzt aufgefallen. Ach, egal. Ja. Ah ja, stimmt. Ich habe die Kopfhörer an, damit ich mich besser höre, weil man sagt viel, man hört, wenn man keine Kopfhörer anhat, hört man sich eigentlich außerhalb und innerhalb besser. Das mache ich beim Singen aber das hinten tun und dann höre ich mich selber besser. Und ja. Ich habe jetzt die Kopfhörer angenommen, also angelegt, weil ich mich dann selber innerlich besser höre, also meine innere Stimme besser höre. So zum Wissen, so tönt meine Stimme, so und so. Und ja, das ist tatsächlich ein guter Trick. Ich weiß gar nicht, was ich noch für Stimmen kann eigentlich. Ich glaube, ich kann noch ein paar chinesische Sachen, aber ich weiß nicht, ob das ist. Also. Arigato! Arigato, sayonara! Hungera! Hungera! Ich habe es probiert. Also, so ganz wenige Sachen kann ich. Oder, was kann ich auch noch? Die chinesischen Stimmen und ich habe vorher irgendeine Stimme gewusst, aber jetzt weiß ich es nicht mehr. Ach ja. Let's go! It's Super Mario! Waluigi is the number one! Oder What? Mario! Peach kann ich noch. Und Yoshi! Den Yoshi kann ich auch noch. Übrigens, im Mario Kart, ich liebe den Yoshi zu spielen. Ich weiß nicht, warum. Yoshi bringt mir so viel Glück. Irgendwie. Bei Mario Kart. Ich weiß gar nicht mehr. Also eigentlich ist das alles, was ich gerade kann. Ich kann noch Beatbox, aber das sollte nicht so synchronisieren. Naja, ich glaube, das sind alle Stimmen, die ich kann. Ah ja, warte. Nein, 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 warte. Ich kann noch Stimmen. Ich kann noch Stimmen. Dafür bekommst du jetzt ein richtig reales Date mit Kelly, aka Mrs. Vlog. Sie kann ihn noch so halbwegs reden, also sprechen. Oder Edgar, du Baggerlut, was machst du da wieder in den Wäldern? Also so ein bisschen. Oder Hallöchen, Popöchen. So ein bisschen. Aber das ist schlecht gesehen. Tiefe Stimmen sind noch recht schwierig für mich. Und ja. Es sind schon die meisten Stimmen, also so wie ein paar Super Mario Stimmen. Mario, das Waluigi is number one. Das von Waluigi kann ich. Yoshi kann ich. Princess Peach. I can do. Und Sombra und ganz viele andere Stimmen, die ihr gerade gehört habt. So starke Stimmen wie zum Beispiel Evelyn aus Resident Evil, The Evil Within. Resident Evil oder Evil Within? Nein, Resident Evil, Entschuldigung. Sie kann ich nicht reden. Also sie hat Lara Loft geredet, also gesprochen, aber solche Stimmen sind noch recht schwierig und sind wirklich advanced. So. Du hast keine Ahnung, was ich tue. Warte, ich glaube, ich kann noch, also Kinderstimme kann ich, glaube, auch noch. Also zum Beispiel: Mama, was passiert? Was ist passiert? Du hast so viele Narben. Warum? Warum hast du viele Narben an den Armen? Lauf, Kind, lauf! Sie werden dich kriegen. Aber Mama, Mama, warum? Lauf, lauf und schau nicht zurück. Lauf einfach, lauf und schau nicht zurück. Mama, bitte nicht, renn! Renn, Kind, renn! Mama! Mama, wo bist du? Mama, wo bist du? Ja. Das kann ich so halb. Das sind die Stimmen, die ich eigentlich habe. Und weiter kann ich nicht. Ich kann noch Beatboxen, aber ich glaube, das interessiert euch nicht. Das sind ein paar random Stimmen, wo ich nicht durch die Jahre gelernt habe, einfach geredet habe, nachher geredet habe und meine Stimme verändert habe. Also so habe ich ein bisschen in die Synchronisation ein bisschen reingefunden. Und durch die liebe Lara Loft habe ich es auch ein bisschen, also, entdeckt, also synchronisieren. Ich probiere sehr viele Sachen aus und ja. Ah, warte, ich habe, glaube ich, noch eine sexy Stimme. Also. Stimmt, ich habe noch eine sexy Stimme. Also, wie geht die? Hey, Süßer. Hast du Lust, mit mir eine Runde um den Block zu drehen? Oh, was für eine Ehre. Ich bin so froh, dass wir eine Runde drehen können. Mein Süßer. Ja, das war so meine sexy Stimme. Und meine Stimme geht flöten. Das sind die Stimmen, die ich eigentlich kann. Mehr kann ich auch nicht. Also ich übe immer wieder, sie zu verändern, sie bei Songs zu machen oder dies und das. Und ja, das sind die Stimmen, die ich kann, und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst ein Like und ein Abo da. Und wenn nicht, dann halt nicht. Denn es gefällt nicht jedem. Das müssen wir einfach wissen. Und ja, ich wünsche euch einen schönen Moment. Also. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao, ade.